Ja, grüß euch miteinander. Also ich hab gelesen, dass man das Viechzeug von den Playschools so schön fühlen kann. Da hab ich's alle auf den Hof geholt. Den Jumbo, den hab ich am allerliebsten. Aber auch die Kuh, ja, oder das Blei, das Schaf. Nur der Wolpertünger, der kriegt ein Watschen. Ja, ja, fühl mich von Playschool. Spielen fängt mit Playschool an.